Was noch habe ich getan? Die Schuld der Geburt, nicht mit gerechnet. Soll Sigmund kommen? Er soll unser König sein. Kann doch der Mensch über die Sterne siegen? Hier wird er erkennen, dass er mein Sohn ist und von seinen Talenten kann er eine Probe geben. Siegt er über sich mit Kraft und Mut, soll er erschen. Der König, dein Vater, mein Herr, von ihm Sigmund. Erfahre alles Weitere. Wer ist diese schöne Frau? Das, Signor, ist deine Cousine Stella, der Sterne. Was war das? Nichts. Ein Mensch. Und mir lässt sich. Ich habe ihn über den Balkon geworfen. Falls du dich merkst, es ist der König. Was kann man auch von einem Menschen erwarten, der von einem Menschen nur den Namen hat? Zu meinen Füßen soll er liegen! Hoff, Lebe, Siegmund! Erlebe, Siegmund! Mögen dich deine Taten krönen. Was ich erfahren, zeigt mir, ein Mensch, der lebt, träumt, was er ist, bis er erwacht, bis er erwacht. Was ich erfahren, sagt mir, ein Mensch, der lebt, träumt, was er ist, bis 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 er ist. Bis er ist, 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 bis er ist,